Wir waren in einer Karaoke-Bar gewesen, mit unserer Klasse. Also die Karaoke-Bar war sonst schon extreme Szene gewesen. Zuerst mal hat sie so im Ecke ein Bärli gehabt, wo fett am Beefen waren. Also wirklich halb laut am sich anschreien. Sie schlägt ihm dann ins Gesicht, sie gibt ihm so ein Flattern. Er ist dann auch mal irgendwann gegangen und sie ist dann dort alleine gehockt am Heulen. Dann ist irgendwie so eine Dreier-Jungs-Gruppe gekommen und dann hat sie irgendwie mit dem einen Dude mal so ein bisschen angefangen zu reden und so. Und dann hat sie wieder ein bisschen gelächelt und hat mit dem Dude hat sie dann so ein bisschen gelabert und so. Und irgendwann sind die dann auch gegangen und alles. Und ich so, okay, easy, der geht jetzt wieder gut. Und meine Kollegin, sie hat dann gesagt, ja, sie muss aufs WC, ob wir auch müssen. Und wir so, nein, ist gut. Oder sollen wir gleich mitkommen? Und sie macht dann noch so einen Joke, nein, ich schaffe das alleine und so. Und geht dann aufs WC und sie kommt so nach wirklich, no joke, 20 Sekunden wieder zurück. Mit so grossen Augen. Und wir sind schon so, was ist los? Bist du jetzt schon auf dem WC gewesen? Und sie so, nein, es ist jemand drin. Und ich so, jemand? Und sie zeigt so mit dem Finger zwei. Und ich so, ist jetzt das gerade das Bärli? Also ist das jetzt gerade das Girl mit ihrem neuen Boy? Und sie nickt einfach so mit grossen Augen und erzählt uns einfach, dass sie reingelaufen ist. Und die sind dort am Schakalaka Laka machen. Sie hat literally seinen bloßen Arsch gesehen. Er hat die gesehen dort.